In diesem Video zeigen wir dir, wie du deinen Happy Cat Star aufbaust. Für den erstmaligen Aufbau solltest du ca. 2 Stunden einplanen. Mit etwas Übung benötigst du dann bald nur mehr 30 bis 40 Minuten dazu. Wir empfehlen für den Aufbau eine ebene Fläche mit ca. 8 x 3 Meter Größe. Beginne mit dem Rahmen. Führe den Kedern des Trampolintuchs in den hinteren Rahmenteil ein. Lege die 2 Bugspriet-Spannseile Richtung Bug. Führe das Trampolintuch in die Rahmenseitenteile ein und stecke diese auf den Rahmenhinterteil. Achte darauf, dass die Markierungen zusammenpassen. Stecke nun den Rahmenvorderteil auf die 2 Seitenteile. Verbinde die 6 Schnellspanner und spanne diese. Lege den Rahmen auf den Boden und platziere alle Spannseile Richtung Bug. Nun platziere die Rümpfe neben dem Rahmen. Dort, wo die Ventile sind, ist das Heck. Stecke zuerst die untere und dann die obere Lasche bis zum Anschlag auf den Rahmen. Schließe vor dem Aufpumpen das Ventil mit einer Drehbewegung, sodass es weiter nach außen ragt. Wenn du eine elektrische Luftpumpe verwendest, stelle den Druck auf 0,3 bar bzw. 300 Millibar ein. Die meisten elektrischen Luftpumpen arbeiten mit 2 Stufen. Zuerst wird mit dem Gebläse das Volumen aufgepumpt. Anschließend schaltet die Pumpe auf den Kompressormodus um. Sobald der eingestellte Druck erreicht ist, schaltet die Pumpe automatisch ab. Prüfe nach dem Aufpumpen, ob alle 4 unteren Laschen korrekt auf dem Rahmen stecken. Stecke das Mittelschwert auf den Rahmen. Führe die 2 langen Bugspriet-Spannseile durch die beiden Ringschrauben am Mittelschwert. Verbinde die langen Bugspriet-Spannseile zusammen mit den seitlichen Bugspriet-Spannseilen auf den Bugspriet. Achte auf die Markierungen. Der Schraubschäkel muss fest zugedreht werden. Verbinde die Mittelschwert-Auf- und Niederholleine. Das Ende mit der grünen Kugel an die grüne Leine, das Ende mit der roten Kugel an die rote Leine. Stecke das Bugspriet in die Aufnahme am Rahmen und spanne die Auf- und Niederholleine in die beiden Klemmen. Achtung! Solltest du ein Bugverdeck verwenden, musst du dieses über die Querstange und die Bugversteifungsstreben ziehen. Stecke die Bugversteifungsstrebe auf den Rahmen. Auf der anderen Seite steckst du die Querstange auf. Achte darauf, die Querstange auch gleichzeitig in die Lasche am Rumpf zu schieben. Verbinde den Pelikanhaken des Spannseils mit den Ringschrauben. Achte dabei auf die Markierungen. Nun wickle den schwarzen Gurt über den Bugspriet und die Querstange und spanne diesen. Dieser Schritt erleichtert es dir später, den Mast aufzustellen. Hänge die Pelikanhaken der seitlichen Mittelschwert-Spannseile an den Ringschrauben ein. Vergewissere dich, dass der Sicherungsbolzen des Pelikanhakens bis zum Anschlag einrastet. Mit dem Gewinde des Pelikanhakens kannst du die Seillänge fein justieren, damit beide Seiten gleichmäßig gut spannen. Achte darauf, dass sich die langen Bugspriet-Spannseile über dem Pelikanhaken befinden. Stecke das Mastfußgelenk mit einer Drehbewegung in das Loch am Rahmenvorderteil. Stecke das zweite Mastteil mit den kurzen Wanten auf. Stecke das dritte Mastteil ohne Beschläge auf. Stecke das vierte Mastteil mit dem Masttop auf. Ziehe sowohl über die kurze als auch die lange Wante den schwarzen Neoprenwantenschutz. Verbinde beide Wanten an dem Schraubschäkel am Rahmenseitenteil und ziehe den Wantenschutz darüber. Platziere alle Fallleinen und das Vorstack Richtung Bug.
Stelle den Mast Stück für Stück auf. Drücke ihn mit einer Hand nach vorne und ziehe mit der anderen Hand das Vorstag Richtung Bug. Jetzt kannst du den Mast auslassen. Halte das Vorstag weiterhin Richtung Bug auf Spannung und hänge es am vordersten Beschlag am Bugspriet ein. Einen Beschlag dahinter kannst du nun den Endlos-Fockroller am Bugspriet einhängen. Das andere Ende verbindest du mit dem Karabiner am Trampolintuch. Drehe den Bug in den Wind, bevor du die Segel hochziehst. Hänge das untere Stahlseil der Fock am Endlos-Fockroller ein. Hänge den Karabiner des grauen Fockfalls auf den Wirbel am oberen Ende der Fock ein. Ziehe die Fock mit der grauen Fallleine hoch und hänge den Karabiner in den Flaschenzug. Spanne zunächst den Flaschenzug nur leicht. Hänge den Karabiner der roten Großfallleine am oberen Ende des Großsegels ein. Ziehe das Segel in der Kedernschiene hoch und spanne die Fallleine in die Klemme am Mast. Hänge den Vorliegstrecker am unteren Ende des Großsegels ein und spanne diesen in die Klemme darunter. Spanne jetzt kräftig den Fockfallflaschenzug, damit das Rigg eine hohe Stabilität bekommt. Wenn das Vorlieg weniger als handbreit bewegt werden kann, hat es die ideale Spannung. Verstaue nun alle Fallleinen in die Tasche am Trampolintuch. Verbinde den Ausreitgurt mit der Steckschnalle und spanne den Gurt. Führe die Fockschotenden durch die beiden Hohlepunkte am Rahmen. Du kannst die Leinenenden entweder zusammen knoten oder an den Enden einen Achterknoten machen. Verbinde die beiden Karabiner der Travelerleine mit der Großschot. Hänge den Haken der Großschot am Schothorn ein, bei leichterem Wind weiter hinten, bei stärkerem Wind weiter vorne. Fixiere den Ruderhalter am hinteren Rahmen. Schraube den Schnellspanner mit Gefühl auf und spanne ihn. Stecke das Ruder auf den Ruderhalter. Verbinde die Pinne mit dem Ruder und achte dabei darauf, dass sie einrastet. Montiere die Windfähnchen an den Wanten. Jetzt hast du es geschafft. Der Segelspaß kann losgehen.